Jetzt geht's los. Wir machen GeoGuessr Basel-Land. Mein Heimatkanton. Es heisst nicht Basel-Land, es ist das Baselbiet. Blühende Kirsibäume, Äpfel, Roger Federer, Maya Graf. Es ist die höchste Schweizerin gewesen. Was gibt's noch da? Es gibt eigentlich gar nicht viel im Baselland. Aber der Roger Federer kommt von da und das ist der grösste Flex, den man haben kann. Und natürlich der Adi Tortora kommt auch von da. Ich sag mal so, alles Muttenz aufwärts, kenne ich alles. Laufental, Rotz. Szene ist in den nächsten 10 Minuten definitiv Baselland. Play. Okay. Wir sind ready. Let's go. Okay. Okay. I see what you did there. Wir sind nämlich. Das ist ja mein Game, Bro. Okay, Roche. Wir sind hier bei der Roche. Da ist der Golfplatz. Roche! Oh, fuck, man. Okay. Warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt, warte jetzt. Okay, da ist eine Überfahrt. Da ist eine Überfahrt, die ins Roche-Zentrum geht. Wir sind einfach Maschallah die Hübschen. Ich nehme mal an, das ist die Überfahrt hier. Okay. Oder kommt da vorne noch eine Überfahrt? Da vorne kommt die Ausfahrt. Da vorne kommt die Ausfahrt. Wir sind dann nämlich bei Birsfelden, my Boys. Ich würde sagen, da ist ein Roche-Haus, da ist ein Roche-Haus. Wir sind genau, ich sag's euch, wo wir sind. Wir sind genau da. Nein! Fuck! Nein! 400 Meter, wir sind mit der falschen Brücke zum Kotzen. Aber ey, ich sag's euch, wie es ist. Basel-Land, das ist die Szene. Okay, jetzt bin ich gespannt. Ah, ich weiß, wo wir sind, ich weiß, wo wir sind. Ja, also, das ist ja, wenn die meinen Kops nehmen. So. Jetzt muss ich nur die Street finden. Da ist Birsfelden. Wir sind hier auf dieser Street. Wir sind hier auf dieser Street. Wenn wir hier ein bisschen vorne fahren. Okay, wir haben hier so eine Ausfahrt. Also ich. Warte jetzt. Ich tu mal schnell saven, dass ich nicht lost bin, aber ich meine, wir sind auf der Street. Chat, sind wir auf der Street? Ja, logisch sind wir dort. Vom Kreisel, okay. Ah, fuck, jetzt bin ich lost, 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 lost. Ich muss ganz kurz schauen, ob da eine Straße abzweigt. Okay. Da geht's zum Wald, zum Gasthof. Okay, ja. Da ist das Waldhaus. Wir sind da gewesen. Wir sind da gewesen. Nicht mehr als 200 Meter, Chat. Chat, nicht mehr als 200 Meter. Boom! Boom! 200 Meter, Boys! Da kenne ich mich aus, Bro. Hä? Milo? Sind noch Fragen? Ja, schon unfair, kennt Basel-Land halt null. Das ist im Zolli. Nein, das ist nicht im Zolli. Nein, das ist nicht im Zolli. Ist das im Zolli? Das ist im Zolli. Nein, das ist nicht im Zolli. Doch, logisch ist es im Zolli. Ist das im Zolli? Da, schau. Da ist nämlich ein Kek. Da innen sind Ameisen und Bienen, dies, das. Aber jetzt müssen wir nochmal schnell an unseren Start gehen. Okay. Okay, warte, wir gehen mal schnell zum Zolli. Übrigens, Leute, die Zoo sagen, maximal lost. Das heisst nämlich Zolli. Ich muss schnell einen Anhaltspunkt haben. Ist da irgendjemand mit der Cam durchgelaufen, Bro? Einfach so gesagt, Bro, jetzt will ich den Zolli filmen. Da ist natürlich das One and Only Zolli Restaurant. Das Zolli Restaurant ist da. Wir sind irgendwo da gewesen. Aber ich weiß nicht genau, wo. Deichhaus. Deich? Ja, wir sind da. Wir sind genau da. Wir sind genau dort. Guess? Dum, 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 dum. Boom! 4 Meter, Bro! So etwas hat die Welt noch nie gesehen. 4! 4 Meter! Ich habe sogar als Kind von meiner Großmutter immer ein Zolli-Abo geschenkt bekommen. Ich kenne den Zolli in- und auswendig. Eptiger BL, wir sind um. Ja, also das Spiel. Diegte, Eptige. Okay, warte, jetzt muss ich mich noch ganz schnell. Muss ich das Orientierungsverfahren einleiten, dass ich irgendeinen Anhaltspunkt habe. Wieso sind noch die Schilder ausgeblendet? Das ist jetzt zum Kotzen. Okay, wir sind genau da noch immer. Weil wetten wir, da oben kommt, vorne kommt die Autobahn. Okay. Da ist die Autobahn. Haus, Haus, Turnhalle, Haus, Haus, Feld. Turnhalle, Haus, Haus, Feld. Wir sind genau da. Boom! 2 Meter, Bro! Bam! Baselbiet ist Szene, Chat. Ich muss nichts mehr sagen. Ich muss nichts mehr sagen. Ich muss nichts mehr sagen. Basel-Land, das ist meine Haut. Meine Hood. Das ist meine Hood. Da wohne ich. Hügel, Berge, Schnaps, ich hab's gesagt. So, next round. Bitte noch einmal etwas, was ich kenne. Arisdorf. Ich weiß genau, wo wir sind. Ich weiß ganz genau, wo wir sind. Und zwar, Madame et Monsieur, ist die Autobahn, die macht nämlich diesen da. Dann geht sie da durch. Jetzt sind wir geben nach. Wir sind nämlich genau da. Wir sind. Okay, da. Du kommst von da. Da. Da vorne ist nämlich die Ausfahrt Richtung Liestl. So ein Ding ist es nämlich. Okay, warte, ich muss schnell schauen. Da kommt die Einfahrt, wo man auf Liestl geht. Da vorne kommt die Ausfahrt, die da. Da kommt die Einfahrt. Wir müssen Anhaltspunkt haben, wir müssen irgendeinen Baum oder irgendein Haus. Okay, aha. Da, genau da, Chat, genau da tut die Einfahrt aufhören. Und genau da tut die Einfahrt aufhören. Aber ich weiß jetzt halt nicht, ob wir genau da sind. Ich will mal schnell ganz, ganz kurz zwischen etwas schauen, bevor wir den Point setzen. Okay, Einfahrt kommt da. Eben, der Fluss, das meine ich. Da ist der Fluss. Und da ist halt so etwas angezeichnet auf der Seite, was für mich könnte heißen, dass dort unten durch der Fluss geht, Chat. Könnte für mich heißen, dass dort der Fluss durchgeht. Wir gehen wieder an den Startpunkt. Nein, das bedeutet nicht, dass der Fluss ist. Da jetzt überall so Zeichnungen. Da hat es eben auch einen Weg. Der Tempelhofweg. Aber der geht natürlich unter der Autobahn durch. Sieht man den gar nicht. Ah, warte, wir müssen kurz orientieren. Da vorne ist die Überfahrt. Das ist die Überfahrt. Augusta Raurica, Chat. Also schreibt mal schnell in den Kommentar, wenn ihr zuschaut. Augusta Raurica kennt jeden, oder? Wir sind Brücke so weit weg, Einfahrt so weit weg. Wir müssen ungefähr genau wir sind genau dort. Wir sind genau dort. Chat, wir sind genau dort. 218 Meter. Ja, aber also dann ist die Einfahrt hier einfach eingezeichnet wie der grösste Dulli. Wer den Plan zeichnet, hat für mich einfach mal das F in den Chat. Aber 24.000 Punkte, Leute! 24.000 Punkte! Wir sind so gut gewesen. Also da kannst du jetzt nichts sagen. Ich muss ehrlich sein, zum Glück ist nichts gekommen von Asch, Pfäffiken. Ist halt nicht so meine Region. Ich wohne im Oberbaselbiet, weil das Oberbaselbiet, Kuss geht raus, beste Region. Aber das ist gesehen. Sehr, sehr nice gewesen. Gebt mal ein Eins in den Chat oder irgendein Emote. Oder weiß ich was. Sehr nice gewesen. Basel-Land ist Szene. My heart.